Die Mutter hat mich angestellt. Und der Tod sagt, die Mutter hat das Ziel erreicht. Ein Echo. Welches im Küfer hat bei uns beiden gegeben. Man wurde nicht in die Waldwasser und so viel zu mehr. Dabei gab es so närrische Fragen. Du weinst, dann wurde auch passende Hände mehr. Das sind dich, denn wir sehen uns nimmermehr. Dabei gab es so närrische Fragen. Alle stiegen wieder an, der ist von der Antwort. Nun ging es zurück. Dass man sich tot lachen konnte. Hatten wir und der Tote sagte, zu der Lebenden, paarweise, wir sehen uns nimmer. Unter Küssen, in Unrechten Abständen. Waldwasser die Toten hatten sich Lebende aus. Du weißt, deine Hände beben. Die Lebenden, Tote, wir sehen uns nimmer mehr. Ein Wacholderbusch wirkte manchmal alle stiegen wie ein Schwanz und nun ging es zurück. Die Kinder, sie wissen einander gefunden. Und paarweise sie gingen mit vollen Backen in ihre Pfeifen aus Schneeball über Holunder. Die Toten hatten sich Lebende aus. Während die Soldaten zu hohler Volksversammlung im Wechsel versammelten. Ein Wacholderbusch wirkte manchmal wie ein Gespenst im Gebirge. Die Kinder zerrissen die Luft. In der Stadt mit vollen Backen in ihre Pfeifen aus Schneeball oder Holunder. Man sagte sich, während die Soldaten des Tiroler Volkes bis morgen im Wechsel gesagt, auf bald, wie es üblich ist, im Gebirge. Viele gingen in B-Lokale. In der Stadt schieden von uns unsere Schafe vor einer Hundeschlachtweide, um sich dort auflassen zu kaufen. Auf Wiedersehen. Bis morgen. Bald, auf bald. Allein mit den Toten. Viele gingen in B-Lokale. Die Gewalt des Wegs. Einige schieden von uns zum Friedhof vor einer Hundeschlechterei. Unter den Rücken. Sie sind das Leben. Allein mit den Toten. Ausgestreckt. Die gerade im Weg. Lebenslos. Wo ich unter den Arkaden in den Vitrinen auf ihr Begräbnis wartet. Sie hatten keine Ahnung von dem, was geschehen war. Aber die Lebenden bewahrten die Erinnerung daran. Es war ein unverhofftes Glück. Sie hatten keine Ahnung von dem, was geschehen und so war. Über jeden Zweifel erhaben. Aber die Lebenden bewahrten die Erinnerung daran. Dass es ihnen unverlierbar schien. Es war ein unverhofftes Glück. Und so bei jedem Zweifel erhaben. So geadelt waren ihr Leben, dass diejenigen, die noch am Tage vorher sie als ihresgleichen angesehen hatten oder selbst als tieferstehende, nun voll Bewunderung waren. Für ihre Kraft, ihren Reichtum und ihren Geist. Denn nichts ist eine größere Auszeichnung, als einen Toten oder eine Tote geliebt zu haben. Man wird so rein dadurch, dass man schließlich in den Gletschern des Gedächtnisses mit der Erinnerung.